können vertraulich und plaudern. Es wird ja nichts Wichtiges sein, ich darf bei der Arbeit nicht zögern. Ein Wörtchen, du trotzige Du. So sprich nur, ich höre ja zu, ich höre ja zu, ich höre ja zu. Wenn du mir dich freundlich erblickest, so bring ich kein Wörtchen davor. Wenn du dich nicht in mich schickst, das verstopf, in der Wohl ist das Buch. Ein Wahrheiten, so bring ich in der Ruhe, lass uns wieder hinzu. Ich habe zu weit dich gewählt, verstehst du? Das ist ja doch klar. Und wenn dir dein Ja-Wort nicht fehlt, was meinst du? So sind wir ein Paar. Wir könnten in wenigen Wochen. Recht schön, du bestimmst eine Zeit, du bestimmst eine Zeit. Wir könnten in wenigen recht schön, Wochen. Du bestimmst eine Zeit, in wenigen, schön, wenigen schön, Wochen. Recht schön, du bestimmst eine Zeit. Was meinst du? Du könntest doch gehen. Wie? Dich anzusehen, willst du mir wehren? Auch das noch? So bleibe ich. Auch das noch? Du hast mir so oft doch versprochen. Versprochen? Nein, das geht so weit. Du hast mir so oft doch versprochen. So oft doch versprochen. Thank you.
Ist Fidelio noch nicht zurück? Nein, Vater. Ich erwarte ihn voll Ungeduld mit Briefschaften, die ich dem Gouverneur bringen muss. Da ist er, wie er beladen ist. Warte, warte. Es war auch der Mühe wert, so schnell aufzumachen und den Patron da hereinzulassen. Arme Fidelio, diesmal hast du zu viel dir aufgeladen. Ich muss gestehen, ich bin ein wenig ermüdet. Der Schmied hatte an den Ketten so lange auszubessern, dass ich glaubte, er würde gar nicht damit fertig werden. Sind sie jetzt gut gemacht? Gewiss recht gut und stark. Keiner der Gefangenen wird sie zerbrechen. Wie viel kostet alles zusammen? 12 Piaster. Gut. Brav. Du kaufst alles wohlfeiler als ich. Der Schelm gibt sich all diese Mühe offenbar meiner Marceline wegen. Ich versuche zu tun, was mir möglich ist. Sei versichert, dein Lohn soll nicht ausbleiben. Oh, glaub nicht, dass ich meine Schuldigkeit nur des Lohnes wegen... Still! Meinst du, ich könnte dir nicht ins Herz sehen? Ich will dich lieblich
kein Höre, Fidelio, wenn ich auch nicht weiß, wie und wo du auf die Welt gekommen bist, und wenn du auch gar keinen Vater gehabt hättest, so weiß ich doch, was ich tue. Ich mache dich zu meinem Tochtermann. Vater! Nun, meine Kinder, ihr habt euch doch recht herzlich lieb, nicht wahr? Aber das ist noch nicht alles, was zu einer guten, vergnügten Haushaltung gehört. Hat man nicht auch Gold beim Leben, kann man nicht ganz glücklich sein. Traurig schleppt sich vor das Leben, mancher Kummer stellt sich ein, mancher Kummer stellt sich ein. Doch wenn sie in den Taschen kein Klingel und rollt, da hält man das Schicksal gefangen. Und Macht und Liebe verschafft ihr das Gold und stiehlt das kühnste Verlangen, das kühnste Verlangen. Und stiehlt das kühnste Verlangen. Das Glück dient wie ein Knecht für Sold, es ist ein schönes, schönes Ding, das Gold. Das Gold, es ist ein schönes Ding, das Gold, ein goldenes Gold, das Gold, das Gold. Wenn sich nichts mit nichts verbindet, ist und bleibt die Summe klein. Wir bei Tisch nur Liebe finden, wir nach Tische hungrig sein, wir nach Tische hungrig sein. Drum lächelt der Zufall euch gnädig und hold und segne und lenkt euer Streben, das Liebchen im Arme. Das Liebchen im Arme, im Beutel das Gold, so mögt ihr viele Jahre durchleben. So mögt ihr viele Jahre durchleben. Das Glück dient wie ein Knecht für Sold, es ist ein mächtig, mächtig Ding, das Gold, das Gold. Es ist ein mächtig Ding, das Gold, ein mächtiger Mann. Das Gold, das Gold, es ist ein mächtig Ding, das Gold, das Gold. Ihr habt das leicht sagen, Meister Rocco. Aber es gibt noch etwas, das mir nicht minder kostbar sein würde. Das wäre? Euer Vertrauen. Ich sehe euch oft ganz außer Atem aus den unterirdischen Gewölben zurückkommen. Warum erlaubt ihr mir nicht, euch dahin zu begleiten? Du weißt doch, dass ich den strengsten Befehl habe, niemanden, wer es auch sei, zu den Staatsgefangenen zu lassen. Du arbeitest dich ja zu Tod, lieber Vater. Ja, ihr habt recht. Doch gibt es ein Gewölbe, in das ich dich wohl nie werde führen dürfen, obschon ich mich ganz auf dich verlassen kann. Vermutlich, wo der Gefangene sitzt, von dem du schon einige Male gesprochen hast, Vater. Du hast's erraten. Ist es schon lange her, dass er gefangen ist? Schon über 2 Jahre. 2 Jahre! Er muss ein großer Verbrecher sein. Oder er muss große Feinde haben. Das kommt ungefähr auf eins heraus. So hat man nie erfahren können, woher er ist und wie er heißt. Für unser einen ist es am besten, so wenig Geheimnisse als möglich zu wissen. Deshalb habe ich ihn auch nie angehört. Nun, er wird mich nicht lange mehr quälen. Es kann nicht mehr lange mit ihm dauern. Großer Gott! Oh, lieber Vater, führe Fidelio nicht zu ihm. Diesen Anblick könnt er nicht ertragen. Warum denn nicht? Ich habe Mut und Kraft. Gut, schön, schön, gut. Hab ihm Vermut, dann wird es auch gelingen. Das Herz mir kann durchgehen,
Glück ganz sicher bauen. Und schließt das Band in süßen, süßen Freude.
Es ist Zeit. Geht ihr wäschen? Ich kenne diese Schrift. Ich gebe Ihnen Nachricht, dass der Minister in Erfahrung gebracht hat, dass die Staatsgefängnisse, denen Sie vorstehen, mehrere Opfer willkürlicher Gewalt enthalten. Er reist morgen ab, um Sie mit einer Untersuchung zu überraschen. Seien Sie auf Ihrer Hut und suchen Sie, sich sicherzustellen. Wenn er entdeckte, dass ich diesen Florestan in Ketten liegen habe, den er längst tot glaubt, er versuchte, mir des Ministers Gunst zu entziehen. Doch es gibt ein Mittel. Hey!
zeigen Sie mit deinem Trompeter sogleich den Turm. Sehen Sie unablässig und mit der größten Achtsamkeit auf die Straße von Sevilla. Sobald Sie einen Wagen von Reitern begleitet sehen, lassen Sie augenblicklich durch den Trompeter ein Signal geben. Verstehen Sie? Augenblicklich. Ich erwarte die größte Pünktlichkeit. Sie haften mir mit Ihrem Kopf dafür. Warte auf Ihre Posten. Rocco. Herr? Ich muss ihn zu gewinnen suchen. Ohne seine Hilfe kann ich es nicht ausführen. Komm näher. Jetzt! Alter! Alter, jetzt hat es eine, die wird ein Glück zur Teile, und ist ein reicher Mann. Das geb ich nur der Hand. Das geb ich nur der Hand. So sag doch, nur eile, womit ich dienen kann, womit ich dienen kann. Du bist von kaltem Blute, von versortem Mute. Lange habe dich geworden. Was soll ich? Redet, redet. Den Wesen und Verdacht schnell aus dem Weg zu räumen. O Herr, den Staat liegt daran, den Wesen und Verdacht, hey, schnell aus dem Weg zu räumen. O Herr, ich schieße hoch, ich schieße hoch. Ihr darf nicht länger leben, sonst ist schon das geschehen. Pizarro sollte bieten, Pizarro sollte bieten. Auf Fels, auf Fels, die Welle fehlt. Du Fels, auf Fels, ich werde stehen. Dein Herr, das Leben nehmen, das ist nicht meine Pflicht, nicht meine. Ich will mich selbst begeben, wenn dir Schandmut gebricht. Nun eile rasch und munter zu jenem Mann hinunter. Du weißt, Schleichen. Ein Stoß. Nun
Von deiner Heirat kann jetzt keine Rede sein. Mich beschäftigen wichtigere, klügere Absichten. Vater Hoppe, ihr versprach, so oft die armen Gefangenen in unseren Festungsgarten zu lassen. Das Wetter ist heute so schön. Ohne Erlaubnis des Gouverneurs? Aber er sprach doch so lange mit dir. Vielleicht sollst du ihm einen Gefallen tun. Einen Gefallen? Du hast recht, Marceline. Auf diese Gefahr hin kann ich es wagen. Hol den Giacchino, Fidelio, öffnet die leichteren Gefängnisse. Ich aber gehe zu Pizarro und halte ihn zurück, indem ich für dein Bett stehe. Vater!
Sollst du's glauben, was er zur Antwort mir gab? Die Heirat und dass du mir hilfst, ich erlauben, noch heute führe ich in die Kerker dich hinab. Muss
uns in einer Stunde, so wie's Pizarros will, von uns begraben sein. So ist der Tod! Noch nicht, noch nicht! Ist die zum Töten deinen Pflicht? Ist die Töten deinen Pflicht? Nein! Gute Junge, zittere nicht! Zum Morgen legt sich Rot vor mich! Nein, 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 nein! Recht ist, wir treten sein Bein und ziehen.
das heitere, warme Sonnenlicht. Dann habt ihr wohl in Ort genommen, was uns zu meinen Vorurteil spricht. Es jetzt fröhlich ihn wieder wandern, für jeden seiner Zorne spart. So heile ihm sein Grab zu graben, ihm ich stille Ruhe haben. Ich sie gefangen wieder ein, möchte nie mehr verwegen sein.
nicht mein Grab mir erhält. Ich seh, wie ein Engel im Glas liegen und liegt Tröste zur Seite gefällt. Ein Engel, Leonoren, Leonoren, der Gottin zugleich dir, der wird mir zur Freiheit ins himmlische Reich. Und spür ich die Klinge zum Säuseln Luft. Seh wie ein Engel im rosigen Luft, ein Engel sich tröste zum Seite gestellt. Ein Engel, Leonoren, Leonoren, der Gottin sogleich, der wird mich zur Freiheit, zur Freiheit, ins himmlische Reich, zur Freiheit, zur Freiheit, ins himmlische Reich, der wird mich zur Freiheit, zur Freiheit, ins himmlische Reich, zur Freiheit, zur Freiheit, ins himmlische Reich, ins himmlische Reich, ins himmlische Reich. Das ist natürlich, es ist der Tief. Ich glaubte schon, wir würden den Eingang gar nicht finden. Da ist er. Er ist ganz ohne Bewegung. Vielleicht ist er tot. Was? Wir haben keine Zeit zu verlieren. Es ist ganz unmöglich, ihn zu erkennen. Gott, steh mir bei, wenn er es ist. Hier unter diesen Steinen ist die Zisterne, von der ich dir gesagt habe. Wir brauchen nicht viel zu graben, um an die Öffnung zu gelangen. Gib mir die Haue und stelle dich hierher. Zitterst. Fürchtest du dich? Oh nein, es ist nur so kalt. Also mach fort. Im Arbeiten wird dir schon warm werden. Kommt herein, es wird nicht lang, es wird nicht lang, wer kommt herein? Ihr sollt ja nicht zu klagen haben, ihr sollt gewiss zufrieden sein. Nun hurtig fort, nur frisch begraben, es wird nicht lang, wer kommt herein? Thank you.
vom Schiff, doch diesen Stein wir heben. Erwacht, erwacht, da hat den Licht. Schiff, sorg doch nicht, ich will mir noch ein wenig noch. Gerät! Erreicht! Nur etwas noch! Es ist nicht leicht! Nur etwas noch! Es ist nicht leicht! Nur etwas den Kopf in die Höhe gehoben. Ohne Zweifel wird er wieder tausend Fragen an mich stellen. Ich muss alleine mit ihm reden. Steige du statt meiner hinab und räume noch so viel weg, dass man die Zisterne leicht öffnen kann. Habt ihr geruht? Geruht? Diese Stimme, wenn ich nur einen Augenblick sein Gesicht sehen könnte. Grausamer Mann! Oh. Was verlangt ihr denn von mir? Ich vollziehe die Befehle, die man mir gibt. Das ist mein Amt, meine Pflicht. Sagt mir endlich, wer ist Gouverneur dieses Gefängnisses? Don Pizarro. Pizarro? Schickt nach Sevilla! Fragt nach Leonore Florestan! Sagt, dass ich ihn kenne! Es ist unmöglich, sage ich euch. Ich werde mich ins Verderben stürzen, ohne euch dabei genützt Gott, zu haben. Wer kann das ertragen? Einen Tropfen Wasser aus Barmherzigkeit! Es geht mir zu Herzen. Wasser! Da ist ein Restchen Wein, das ich im Krug habe, Fidelio. Wer ist das? Mein Schließer und in wenigen Tagen mein Eidam. Na, du, du bist da so bewegt. Wer sollte es nicht sein? Ihr selbst, Meister Rocco. Es ist wahr. Der Mensch hat so eine Stimme. Ja, sie dringt in die Tiefe des Herzens. Oh, ich werde
Alles ist bereit. Ich gehe jetzt, das Signal zu geben. Oh Gott, gib mir Mut und Kraft. Wo geht er hin? Ist das der Vorbote meines Todes? Nein, nein, beruhige dich. Was immer du sehen und
hören magst, vergiss nicht, dass es eine Vorsehung gibt. Ja, es gibt eine Vorsehung. Ist alles bereit? Ja, die Zisterne braucht nur geöffnet zu werden. Der Bursche soll sich entfernen. Ich und ihr. Geh. Die beiden müssen wir noch heute vom Hals schaffen. Soll ich ihm die Ketten abnehmen? Nein, aber binde ihn vom Stein los. Die Zeit drängt. Ihr sterbe! Doch er soll es wissen, er ihm sein stolzes Herz erfleischt. Tiraken dunkel sei zerrissen. Sieh her, du hast dich nicht getäuscht. Pizarro, den du stürzen wolltest. Pizarro, den du werfen solltest. Steh dort als Räder, steh dort als Räder. Verlöser hier, Pizarro, den du stürzen wolltest. Pizarro, den du fürchten solltest. Steh dort als Woo!
was hast du für mich getan? Nichts. Meine Seele war bei dir. Wie sollte mein Körper nicht voll Kraft sein? Oh!
bewegt es dich fort, fort! Nun rede! Alle Barmen, verheine diese Paare sich! Nun verlorest man! Der Tod geglaubte, der Liebe, der für Wahrheit spricht! Und allen ohne Zeugen liegt! Mein Freund, der Tod geglaubte! Oh.
unser Nobelein, unser Nobelein.